Jau, Gritti, pa, uns. Kolat ist wieder mal am Start. Und wo sind wir? Wir sind genau da bei dem Wald. Letztes Mal stehen geblieben. Da und so, und jetzt sind wir da am Lagerfeuerli und schauen runter und jetzt, genau, jetzt gehen wir in den Norden. Du, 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 14, 83 und 7, 52. 14, was habe ich gesagt? 1483? Ja, Höhle ist das, glaub ich, so. Und 7, 52. Da, so. Da, hä? Les. Ist weit entfernt. Möglicherweise schneide ich den Weg raus, weil das haben wir eigentlich alles schon gesehen bis da. Ich glaube, da an der Ecke sind wir dann runter. Da sind wir noch nicht gut. Und auch da sind wir noch nicht gut. Das wäre dann noch ein Weg, hä? Ja, ich weiß halt nicht. Entweder gehe ich da und gehe dann so, geht da über, wäre wahrscheinlich das Beste. Und verpasse ich einfach den Weg. Aber kann mir dann sonst noch komplettheitshalber. Ich weiss doch auch nicht, wie man den sagt, oder sollte sagen, kann man dann da am Schluss ja noch den Weg noch machen und da, keine Ahnung, das sind so viele Wege da und da, keine Ahnung, wie man denn das macht. Ich würde sagen, ich gehe jetzt einfach mal da hoch, hoch, also hoch, links, rechts, links, hä? Links fangen wir an. Links, rechts, links. Los geht's. Ja. Nein, ich habe gar nicht so Lust, um das zu spielen. Aber schon Lust. Aber keine Lust. Was habe ich jetzt gesagt? Links zuerst. Ah! Genau, dann kommen wir da die Seele runter, oder? Oder Fluss. Oder? Dann gehen wir da vorne und so, und dann gehen wir da vorne dann rechts. Ja, es ist mega bedrohlich. Eigentlich ist es eben gar nicht so bedrohlich. Ich glaube, der Sound, was es ausmacht. Aber der kann mich mal, du! Wieso gehst du aber? Hey! Aha, wenn ich laufe. Eben da und so. Dann gehen wir dann hoch. Schauen wir, dass wir es nicht verpassen. Gehen wir schon mal noch ein bisschen über. Hallo? Da ist der gefrorene Dingens. Ja. Schnauf du. Schnauf du wie ein Walross. So, da. Da oben. Da. Echt. Oder dort. Jetzt glaube ich noch das Bächli, gell? Oder ist das das, was ich jetzt nehme? Ist ja auch egal. Wir müssen da oben schliesslich. Oder? Oder? Wo bin ich jetzt? Bin ich jetzt da? Da oben? Ich bin schon verlaufen. Ah nein, schau. Ah! Ah! Da ist ja noch etwas. Hä? Ich war nie da gewesen. Ich weiss wenigstens gerade, wo ich bin nachher. Vertrauliche Korrespondenz von Wissenschaftlern von Abteilung 22. Doktor, Name geheim. Ich habe Subjekt Nummer geheim getestet. Es zeigte keine übernatürlichen Fähigkeiten. Sie müssen einen Fehler gemacht haben. Mit freundlichen Grüßen. Ja, geheim, geheim. Ich stimme Ihnen zu. Die zweite Testreihe zeigte keinerlei Fähigkeiten. Betrachten wir das Experiment als erfolglos abgeschlossen. Das Subjekt ist zu entfernen. Ja. Wir bereiten den Transport nach Wladimir 30 vor. Das klingt so ein bisschen, ja, wie soll ich jetzt sagen? Ich sag's nicht. Bitte vernichten Sie alle Dokumente und die Korrespondenz. Ja, haben wir wohl nicht gemacht. Mit freundlichen Grüßen. Grüßen. Da liegst du. Wer bist du gewesen? Oh, jetzt gespeichert da, oder? Oh, wieder falsch. Döger, ja, da, gucken Sie, ich bin hier. Bin ich einfach da irgendwo rauf. Ja, also da gehen wir noch wieder füre und dann, ja. Dann gehen wir jetzt ein bisschen westlich. Ja? Hallo? Ah, ich kann da jetzt einfach gar nicht weiter, oder was? Oder so? Nein. Kann nicht runter. Ja, das geht. Wunder, Wunder. Hätte jetzt nicht unbedingt gedacht. Hä? Nein. Also ich glaube wirklich da raus und. Schau, wie ich wieder rumlaufe, du, wie ein Verwirrter. Ah. Sind wir da oben? Dann gehen wir da hinten über, rauf. Ja, es ist halt jetzt ein bisschen Weglaufen und so. Ist gar nicht so spannend, aber sieht dann schon noch etwas und da kann ich ja natürlich nicht rauf, hä? Und da natürlich auch nicht. Muss ich halt den Weg nehmen. Da. Jawohl. Gucken Sie, da haben wir den Weg gefunden. Und wir gehen weiter. Oh, jetzt. Links, rechts. Wo denn? Also ich hätte gesagt, wir sind jetzt da. Ja. Wirklich. Wir sind da runter und dann sind wir da. Ist jetzt das links da, oder was? Nee, oder? Schauen wir. Südlich, ja mal dann schon. Ja. Dann gehen wir wohl eher da. In den Norden. Wo haben wir da? Wo kommen wir da? Genau so. Ist denn das überhaupt ein Berg da? Oh mal. Mal, mal. Schau mal, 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 du. Geil, ja. Oh, jetzt sind wir oberhalb von dem Dingens und da wird wohl dann der Weg sein, ja? Oder besser gesagt der kleine Bach, wo im Fluss mündet. Und da gehen wir zu. Easy. Alles gut bis jetzt. Alles les. Komm, beweg dich. Ja. Oh. Also genau. Da sind wir rechts. Da sind wir schon gewesen, he? Wir sind da. Da müssen wir nicht mehr. Wir gehen links. Neues Terrain. So gefährlich. Ja, was? Hä? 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 Schon wieder verwirrt, ne? Ah, wir sind natürlich das Bächli drauf, genau. Klar haben wir müssen links, und jetzt müssen wir auch da und nicht oben runter. Genau, da ist neu. Da ist neu. Du. Oh, einen Moment. Ja, Entschuldigung, müssen husten. Weiter geht's. Eons. Oh. That's how long I Schick mir doch spent nicht so, ey. Suspended in nothingness. And then this one time, a pale, dim glow filled it. I felt as if some consciousness started soaking through an orange cloud into my brain, dripping with heavy drops, not letting me pass away nice and peaceful. I fought with myself. I had no strength to open my eyes. And finally, after processing the situation on and on, I realized I have no eyes. Ich will es eigentlich gar nicht probieren noch. Ja, mal, ich bin schon mal in den Tod gestürzt. Ich glaube, es geht. Ist schon wieder falsch. Gut. Dann sind wir jetzt wohl da irgendwo, hä? Und jetzt denn da einen Weg runter, oder was? Ja, aber nördlich. Ja, doch, so, nördlich. Aber da geht's nicht wirklich runter, hä? So da unten. Ne. Und dann da geht's weiter. Da gehen wir. Habe ich schon Angst oder nicht? Hat es nicht irgendwie noch Taschenlampe gegeben? Mal? Oh! Nein, ich meine nur. Ah ja, genau. Viereck. Die haben noch nie gebraucht, oder? Brauchst gar nicht. Hallo, ich bin's. Dieser Gritti-Baum. Was bist du? Gut. Noch ist Ruhe. Im Karton. La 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 la, was denn denn dort? Oh, die Speicherung. Oh. Wir legen uns aufs Ohr. Ja, geil. Da haben wir es gefunden, hä? Sind wir denn... Hä? Sind wir da, hä? Sind wir da eingelaufen? Wir müssen aber da hoch. 14... Was habe ich gesagt? 1483. Oder so. Oh. Wir müssen nördlich. Ja. Wir müssen nördlich. Wir müssen nördlich. Und zwar gar nicht eigentlich da oben, hä? Nee, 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 da ist die südliche Richtung. Wieder falsch. Richtig, was ist los? Was wäre denn da runter, hä? Da wollen wir es wieder zurückgehen. Aber wir müssen ja hoch. Gut, also wir müssen eigentlich so hoch rechts. So hoch rechts. Kann das sein, dass das so weit... Hey, aber... Wirklich? Weißt du, warum das immer passiert? Jetzt gehen wir da runter so und dann hoch. Das habe ich gar nicht gesehen, die Abzweigung da. Kann das sein? Wir gucken. Wir müssen gucken. Ich wäre ja da und dann würde es eigentlich da hoch gehen, oder? Aha! Sind wir da oben? Entschuldigung. Das ist immer der Touchpad, weil dort ist eigentlich immer die Map in jedem Game, nur da nicht. Das wäre dann da, das müssen wir eigentlich nicht. Also ich meine, klar würde ich gerne jetzt den Weg noch schauen und da auch, aber... Weil wir müssen ja da. Und wir kommen ja nachher eh da, wobei eben das, ob man da kann über, weiss ich nicht. Komm, wir gehen jetzt einfach da. Egal. Alles andere macht gar keinen Sinn. Was? Aha. Aha. Ja gut. Hat sich das aber auch erledigt. Dann müssen wir halt doch dort durch. Dann müssen wir halt doch den beschissenen Umweg machen. Wie es aussieht. Ja, geil. Geil, Höhle. Liebe, wie im Far Cry. Da laufe ich. Hallo? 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 Ja, NHL 17 installiert. Ganz geil. Wenn einer Bock hat, die Herausforderungen sind angenommen. Ich mach all kalt. Hier steht etwas. Gucken Sie. Ich glaube, da muss ich hin. Und da würde es wieder oben runtergehen. Wäre das so? Ist das so? Oh, fuck the hell! Ja, da würde es oben runtergehen, genau. Kann ich jetzt da? Wo muss ich... Oh, das ist doch so geschissen. Oh! Nicht gut. Und wieder falsch. Okay, ich bin da oben, da rein. Jetzt schaue ich nicht runter. Also ich muss ja da oben, oder? Scheiße, bin ich jetzt verschrocken, hey. Kann ich jetzt da runter? Soll ich da runter? Weil, ihr seht ja das auch, dort unten so leuchten, oder? Entschuldigung, Entschuldigung. Tut mir leid. Ja, da habe ich wahrscheinlich eben gar nicht. Ah doch. Oh, immer das Verschrecken, hey. Wieso spiele ich so Spiel? Dumm. Gefällt mir gar nicht eigentlich. Oh, Feuer. Ja. Der Wind, das himmlische Kind. Was ist das? Ich habe etwas gesehen. Oder habe ich natürlich wieder nicht rauf? Oder schon? Komm, spring! Ich kann eben nicht gumpen. So. Ich habe gemeint, dort leuchtet so etwas, man kann aufnehmen. Auflesen, aufsammeln. Aber nicht. Ja, ich weiss jetzt nicht, ob ich dort jetzt runter soll. Aber da sieht es ja auch mal so ein bisschen aus, als müssen wir da durch, oder? Oder etwa nicht? Kann ich echt so? Oh. Kann man ein bisschen schauen, aber das ist nichts. Hallo? Ja, ruckeln. Ja, das ist wirklich, mich kackt's gerade an. Ich hab gar keine Lust. Hallo? Ja, geil. Oh. Da Indiana Jones mäßig nie in Lichtpegel, Lichtstrahl einlaufen. Wenn das überhaupt in so ein Lichtding ist. Egal, wir machen es auch nicht. Angst! Geht's gar nicht weiter, geht's da runter? Nicht, oder? Geht's da runter? Jetzt mal die Taschenlampe für nehmen. Bringt's jetzt mal etwas? Oder geht's schon runter, schau. Oh. Wir haben eine Taschenlampe. Und wir brauchen sie zum ersten Mal so richtig. Scheiße ist einfach, oder? Wenn man sie die vorne hat. Ja, schau jetzt, da geht's da unten. Natürlich ungeil. Ja, ist geil. Mit dem Sound wieder da. Kack mich gleich ein. Da gehen wir hin. Sehen die etwas? Ich habe keine Lust auf die Taschenlampe, weil, wie gesagt, wenn man sie eben braucht, dann sehen da uns die Viecher. Besser. Ich hoffe, ihr seht genug, es ist nicht so dunkel. Aber da ist ja wieder hell und so. Ja, komm, brich dich wieder ab. Lass mich runterfallen. Ja, aber das ist ein bisschen Irrgarten, hä? Ja, das ist eben wieder Höhle. Gritti-Bounce und Höhlen. Massive Freunde. Oh, was ist da? Was ist das? Ist das etwas dort? Tropft's einfach da. Ja, das ist nichts. Ja, das ist nichts. Ja, das ist... Gott! You think you are significant? Ja, immer reinschreien. Da kann man wieder Uncover the truth for everyone to see. Aber das muss ich So you doch gar can nicht. point the Da kann man finger schon at the wieder. monster. First, take a look at the mirror. Guck in den Spiegel, mein Freund. Ja, ist gut. Musik und Les. Hey, das ist doch einfach nichts. Das ist viel zu unheimlich. Was soll das? Wo kommen wir da überhaupt hin? Bringt das etwas da, was wir da machen? Weiß nicht. Oh, wir rennen. Rennen wir. Davon. Ah! Aber dort müssen wir hin. Oder? Ja, die rennen doch immer von dort weg. Oder etwa nicht? Ja, ich. Ah, gespeichert. Nein, muss ich lesen. So viel. Ehrlich. Oh. Gut, kann man ein bisschen runterfahren. Also, Seversk, Aufnahme, geheim. Dimitri Ivanovic, 54. Zuerst hörten wir ein Knacken, wie ein Baum gefällt wird. Wie wenn ein Baum gefällt wird. Ich sagte zu. Ja, immer die geheimen Namen. Oh. Hoppla. Er soll nachschauen gehen, denn es hörte sich an, als käme das Geräusch aus der Kammer. Ja, dann ist er aufgestanden und so. Auf und prüfte die Anzeigewerte. Er sagte, es wäre alles in Ordnung, und dann begann sich plötzlich die Tür zu verbiegen. Sie wölbte sich, als würde jemand einen Ballon dahinter aufpumpen. Schließlich brach sie aus dem Rahmen und schoss mit voller Wucht ins Zimmer. Der arme Rudolf stand vor mir und die Tür, sie erledigte ihn einfach. Ich sah alles in Zeitlupe. Ich dachte, gleich würde jemand hereinkommen, das Militär. Oder vielleicht hätten uns die Amerikaner angegriffen, ja, immer die Amis. Aber es kam niemand. Nur Rudolf vergrub sein Gesicht in seinen Händen und begann zu schreien. Oh nein, das ist jetzt ein anderer, hä? Das ist der Benjamin. Wie ein verwundetes Tier. Ich werde diese Schreie nie vergessen. Dann stand er auf, stellte sich mit dem Rücken zu uns und sein Kopf drehte sich herum. So stand er und sah uns an. Ich weiß nicht, wie lange, vielleicht eine Sekunde, aber für mich fühlte es sich an wie eine Stunde. Ja, Relativität und so. Ich schrie, die Leute sollten weglaufen, sich in Sicherheit bringen. Schließlich ging, ja, ich weiß jetzt nicht mehr, wer der ist, zu Boden und ja, der andere stürzte zu ihm. Es schien, als wollte er etwas sagen, aber sein Gesicht. Ich weiß nicht, Inspektor. Ich glaube, ich habe den Verstand verloren. Stimme aus dem Zimmer. Bitte fahren Sie fort, Dr. Bauer. Sein Gesicht begann sich aufzulösen, Stück für Stück, wie Scherben einer zerbrochenen Porzellanmaske. Dann begannen plötzlich Gegenstände zu schweben und Tische herumzurücken. Wir hörten Schreie und lautes Gepolter, Poltergeist. Alle begannen zu schreien. Ich schrie auch, wissen Sie, ja. Ich fühlte mich, als würde etwas in mir kochen. Ich musste entkommen. Ich begann zu kriechen. Auf dem Boden war eine Flüssigkeit. Aber ich kroch einfach weiter. Ich erinnere mich, dass ich meine Augen schloss und mich vorwärts bewegte, meinem Gedächtnis folgend. Ich hörte Gebrüll und Schreie, bis schließlich etwas explodierte und alles still wurde. Still. Ich weiß nicht, wie lange ich bewegungslos am Boden lag. Schließlich öffnete ich meine Augen. Aber um mich war es dunkel, wissen Sie? Ich tastete mich zum Flur. Ich stand langsam auf und sah am Ende des Tunnels das schwache Blinken der Notleuchte. Ich ging auf das Ende des Tunnels zu, wobei ich hin und wieder über irgendetwas stolperte. Als ich das Licht fast erreicht hatte, erstarrte ich. Ich schloss meine Augen erneut. Ja, Sie machen das sehr gut, Dimitri Ivanovic. Dimitri Ivanovic, sind das zwei? Bitte fahren Sie fort! Ja, natürlich, es tut mir leid, aber ich weiß nicht. Ich meine, ich schloss meine Augen, weil ich nicht glauben konnte, was ich sah. Am Ende des Flurs war eine Gabelung. Links und rechts standen Menschen. Sie waren verschmolzen mit Gegenständen, mit den Wänden, irgendwie miteinander vermischt. Als hätte jemand einen großen Löffel genommen und einen Teil der Welt damit durchgemischt. Ah, Typen, könnt ihr eigentlich noch. Und er nimmt wieder das Buch für den Bounce. Wo bin ich? Wo habe ich? Wo habe ich das eigentlich gelesen? Da. Okay, wir sind eigentlich nicht schlecht, hä? Wir müssen da. Wir müssen da rüber. Der andere ist eigentlich richtig gelaufen, hä? Südlich. Wir müssen aber da. Hä? Wir müssen eigentlich. Eben, wir sind da. Wenn wir jetzt vor dem Ding stehen, müssten wir eigentlich östlich zum Zurückkommen. Da sind wir gestanden, östlich zum Zurückkommen. Östlich. Dann müssen wir da. Oh. Nein, was? Kommt wieder so ein Ficker. Ja, ich weiß es doch. Schau, jetzt kommt wieder etwas und ich gehe runter. Da unten ist etwas, schau. Hey, du Scheissdreck! Da, komm. Kommt er jetzt da unten nie und ich habe ihn jetzt voll verarscht. Schau. Verarscht. Nein, schau, dort ist wieder etwas. Und dann jetzt? Oh, ihr Köpfe, Mann, ich rege mich so auf, wisst ihr das? Ich sehe die schon im Fall. Ist das jetzt ein Geist oder ist das? Siehst du mich nicht, oder? Oh, schau, sieht mich, ja. Ich kann da nicht durch, Mann. Ich kann hier nicht durch! Wieso bist du eigentlich so hässlich? Bist du irgendwie hässlich auf etwas? Hohohoho. Ja, das ist irgendwie nicht so eine gute Idee, hä? Ich glaube, da können wir nicht durch. Das ist aber ein bisschen blöd, ne? Schau, wir gehen jetzt da. Jetzt sind wir dort oben runter. Und aber wir müssen dort durch. Ich kann aber nicht anders. Scheiße. Was machen wir jetzt? Wenn ich dort runtergehe, komme ich eigentlich ans gleiche Ort wie da. Oder? Ja. Das bringt so ein bisschen nichts. Ich müsste fast zurück. Ich müsste fast zurück.